Ja. Die schönste Dame unseres Landes raus! Sie verkaufen ihre Söhne! Wir wollen Bratkartoffeln! Mit Speck und Eiern! Meine nicht. Ich hab keine Video. Liegt sogar wirklich. Und die Russen sind auch noch einmarschiert! Ich kenn's nicht. Boah, ey, das ist doch nicht nochmal. Wie ist der Mann? Ja, das ist wunderbar. Ach, der war auch voll wie einer. Oh ja, voll wie sinnvoll, ey. Ey, wenn einen einmal der gemacht. Wir können den jetzt Monopoly spielen, der wird sich checken. Ich hab den einmal der gemacht. Und die Kurden sind auch noch reingekommen und wollten uns ihre dunklen Kerle Seite verkaufen. Aber wir wollten das nicht. Wir wollten einer Pfannkuchen gesalzen. Mit Nutella! Gerne! Gesalzene Kerle! Boah, und dann kam die Polen, sie klauten uns die Reifen, nahmen uns die Motoren, nur die Karosserien ließen sie uns und wir nahmen ihnen die Seele. Oder so. Das ist doch nicht normal jetzt. ABC! Großmänner! Alarm! Der Kalte Krieg! Der eiskalte Krieg! Der Güter kann nicht. Alarm! Aufstehen, Männer! ABC-Alarm! In 2 Minuten ist antreten! In voller Montur! 10 Kilo Gepäck! Dein Händler. Gescheit! Gescheit! Gescheit immer noch!